Die Flaschen sind leer Das Frühstück war gut Die Dämchen sind rosig erhitzet Sie lüften das Mieder mit Übermut Ich glaub, sie sind bespitzet Die Schulter wie weiß, die Brüstchen wie nett Mein Herz erbebet vor Schrecken Nun werfen sie lachend sich aufs Bett Und höhlen sich ein mit den Decken Sie ziehen nun gar die Gardinen vor Und schnarchen am End um die Wette Da stehe ich im Zimmer, ein einsamer Tor Betrachte verlegen das Bette